Booking 5162, level 330. Unable to contact Singapore Radio, can I request your help to relay? Das kommt echt. Ja. 63 passport and 0753, flight level 330, Sisu 0800, Patlo 0806. Da müssen wir aber aufpassen im Missed Approach, ne? Weil der ist direkt im Hold. Ja. Fliege rundrum. Dann machen wir das Hold einfach auf die andere Seite. Ja. Anti-Air bitte. Kota Kinabalu radar 119.1. 1191. Thank you, bye. So, was machen wir jetzt von der Artis? Ruby. Na schau, da kommt man zwischen ganz gut durch. Kinabalu radar, good day. Descending level 150 to Adlex, Adlex 1 Bravo. Kinabalu radar, when able, proceed direct to Atlas, descend 1000 feet, finish 1006, and ID 0 approach for runway 06. ILS Zulu, runway 02, descending 11,000 feet, QNH 1006, and when able, direct to... Nee, mach Second? Atmos. Direct to Atlas. Direct Atmos when able. Das ist auf das. Passt gerade. Good, set QNH 1006. Passing 19,200 now. Speed to 50 is set. Ignition on. Ignition is on, wing column, ja, ist on. Schauen wir uns mal die Geschichte an. Ich habe jetzt Gain plus 1. Das ist natürlich jetzt ein bisschen sensitiver. Also ich glaube, so ein Wetter haben wir dann beim nächsten Flug danach. Einfach so Ja. Standard gemacht. Ich trinke auch meinen Kaffee aus, bevor der durch die Gegend fliegt. Nee. So schlimm ist das Wetter jetzt auch hoffentlich noch nicht. Ist schon mal gut, dass wir keine Wolken sind, bis irgendwo Level 300 oder höher. Macht er jetzt. Ja, das ist also So, Speed to 20 set. 220 checked. Gut, also nach den Dingen dürfte eigentlich nichts mehr sein. Du bist auf 25. Okay, Ja. super. Okay, ich glaube, der ist echt. Müsste dann da irgendwas bei dir. Russia 7404, ILS Zulu and 02. Mission 7404, thank you, contact Tower 118, National Fleet, thank you. On entry, Malaysia. Ja, kein Visual. Das passt. But anti-air is off. Wing column, ja, das ist off. Approach checklist.
continue descent. 2,700 feet and cleared. IND approach. Runway 02, report established. Sending 2,700 feet and carefully ILS Zulu 02, welcome. Schauen wir mal, was das vor uns ist. Approach, all the meters, QNH 1006. Set cross-check. Cross-check. APU is on PAX on the APU. Approach aids are set and ready. Passenger signs on the water drain lines. Not required. Approach command. Can do the 10,000. Dass wir uns da durchquetschen müssen, aber das ist jetzt normaler Game. So ein bisschen so Regenschau. Vielleicht ist das auch eh der vor uns jetzt schon. Ich denke mal, das wird da sein. So 12 Meilen. So, ich mache mal nur als Referenz. Offset, links 1. Achtung, ich habe jetzt left to offset. Ja, check. Noch schlimmer. So, Heading is checked. Und Nefon is armed. Quetschen ziehen wir durch. Left 3. Heading machen. Und auch vorbei, hinten vorbei, hier vorbeigeflogen. Können wir auch noch machen. Ja, wie du magst. Mir ist es, du fliegst. Hier ist der ist ziemlich weit oben, hier sitze ich schon, aber vielleicht darüber gehen. Ja. Ja, wir müssen da außen vorbei. Vielleicht da noch was, siehst du das noch? Süden, sag ich mal, wir drehen mal nach Süden ab. We have to turn heading 180 to avoid for a couple of miles. No objection, co-weather atmosphere approach. When we clear for now, we go into approach. I call you. Kannst du mal auf der Chart schauen, was MSA später drin ist? Können wir jetzt da hinten raus? Ja. Ich meine, über dem Wasser ist über dem Wasser. Ja, über dem Wasser ist kein Problem. Über dem Wasser ist 7,5. Hat jetzt schlimmer ausgeschaut. Neu ist im Land. So, Enough is disarmed. Vertical speed. Ich lasse jetzt mal 5000 stehen oder 6000. Oder wir können ihm die 20er anbieten. Was ist die andere Runway oder was? Ja. Sag ich mal, wir bleiben auf 7000 Fuß. Ja. Das machen wir jetzt mit Heading einfach. Ja. Fliegen wir mal.
For the moment we stay on 7,000 feet as long as we are clear on when we are clear of our way descending down to 2,700. So no objection. Thank you, sir. Als Cap 7000. Ja, okay, das heißt, wir schummeln uns da in den Ja, Fein hier quasi okay, rein. durch. Was gibt's denn da auf der Chart? Von der Star? Gibt's da was quasi südlich von der Atmos? Gab's da was südlich von der Atmos? Ja, das ist Bimum. Bimum, ja. Ja. Aber dann kannst du was mit Heading to Atmos oder so. Kannst du die Runway Centerline extenden nach unten? Radar good afternoon, recap. Was nur die Centerline oder? Ja. Passing 900. Weil dann wissen wir wenigstens MSA-mäßig, dass alles Radar 2 passt. departure. So, was haben wir denn? Kappa 139, Kinabalu Atmos ist radar am Final, identified and continue heading, climb flight level 140. Erinnerst du dich? Irgendwie Heading climb 200. level 140, recap 5139er. Ungefähr 200. War ganz kurz, 200 oder so. Also quasi extended nach Süden. Ja. 023 ist inbound. Oder wolltest du nur eine Dashline haben? Kannst beides machen. Aber 023 kannst du dann auch machen als Intercept Kurs. Aber es ist witzig, ne? Das Wetterradar hat das vorher nicht so extrem angezeigt. 023 ist die andere Richtung. Kinabalu. Kinabalu radar area 6356, assalamu alaikum. Leaving level 217, descending flight level 150, tracking direct Atmos. Cap 5, section 6356, Kinabalu radar identified, descend 9,000 feet, and Ja, da drüben finish is schaut ganz 1006, gut aus. highly 0 push Ja. for runway 20. War das noch bis wir da? Descend 9,000 feet, finish Near commanded. 1006, Zulu push runway 02, recap 6356. Ist, dass wir wieder gut mit diesem Cap 539 and turn left heading Multiradar da. 270. Left heading 270, recap 5139er. Ja, da schaut's gut aus. Ne? Weil das ist schon Terrain, glaube ich, was du da hast. Das hier, ja. Nochmal 10 Grad links. Ja. Heading 190 set. Also, ich checkt. Ja, schaut's gut aus. Heading 170 set. Cap 65, Küste. Die Küstenlinie jetzt lang fliegen. VFA. Die senden die Küste. Ist auch an der Küste. Ja, ja, Lokalerweise geht er an der Küste lang. Ja, ja. Müssen wir aber nochmal 180 Grad Confirm runter. calling recap 6356. 30, please cap 6356, report speed. Ich war das noch bis zur Küste, ja. Soll ich sagen, die senden? Oder? Ist noch Ja, wir haben jetzt 35 Meilen. Also damit sind wir eh noch ganz gut drauf. Ne? Bei 21 nautische Meilen spätestens müssen wir das sein. Cap 6356, currently number 2 due to aircraft on deviation due to weather. Reduce speed sag immer on descent. 270 knots. Speed 270 knots, recap 6356. turning final. Ja. On descent, turning final. Ja, schon gut. Wenn nicht, dann macht man 180 Grad Umdreher da, wo wir hergekommen sind. So 5000 Feet ist set. 5000 checked. Das ist da noch Männerflug drin steht. In dem Bedarfsfall können wir die 2.0 nehmen. Mit dem Wind. Ja, der hat jetzt noch einen Flug auf der Cap 02, da müssen wir dann noch 570 irgendwo. along to maintain present heading. Wie lange noch? 1 minute. Ja. About 1 minute. And then we turn it final. Just clear weather direct to Atmos and
Piglet initially 3,100 feet. Send initially 3,100 feet and one clear to Atmos. 3,100. Recap 5139er, request heading 260 due weather. 5139 for request, contact Kinabalu radar 126.1. Approved heading and 1261, recap 5139er, good day. Cap 656, reduce speed to 509. Speed 250 knots, recap 6356. Ja, probieren wir es mal. Ne? Jo. So, gucken wir mal hinkommen. So, heading 060 is set. Das ist genau da in dem zwischendrin, wo nichts ist wahrscheinlich, hoffentlich. Ja. Cap 656 when descend 7,100 feet. Descent 7,100 feet, recap 6356. 656 for sequencing Let me show- to let me turn show right kudos. heading off Just in case Nefon is 095. armed. Heading 095, recap 6356. Ja, schaut gut aus. Ja. Gut, jetzt haben wir noch 30 Meilen, das sind 9000 Fuß. Jetzt haben wir 5000 Fuß, jetzt sind wir eh schon zu niedrig. Macht immer Spaß hier, ne? Jo. Confirm proceeding direct to Atmos now. Ja. Direct Atmos. And continue descent 2,700 feet, clear at alias Zulu approach runway 02. Sending 2,700, get Alice Zulu, Runway 02. Ja, das schaut besser aus hier. Müsste eigentlich schon fast die Runways sehen. Aber siehst So du, eine Küstenlinie. ja, es sind noch 26 Ja, Grad ich schon war mal. wahrscheinlich da hinter dem. Das ist ein Zipfel. Aber siehst du, die Wolken aus dem Wetterradar ist nicht. Ja, ja. Du fliegst du danach durch. Ja gut, da kannst du auch durchfliegen. Recap Richtig, aber 6356. Wieso, dass du da... We can only maintain, macht keinen Spaß. able to maintain the setting for the next 10 miles. Thereafter we require left turn due to weather heat. And Cap Fliegt da einfach hinter uns her. proceed direct to Atmos. Radar Atmos, recap 6356. Oh Gott. 656 and speed not above 230 knots. Speed 230 knots, recap 6356. Ich hab fast die Runway. Ja, es sind 25 Meilen, das ist schon noch ein Stückchen. Die ist aber... So, die ist Wasserstraße, die ist da direkt am Morgen. Okay. Also macht ein Initial Line-Up jetzt mal noch mit NAV. Jo. 20 Meilen ist dann doch noch ein bisschen zu weit. Passt. Wackelt hat Luft, jetzt müssen wir jetzt hier noch nichts mehr. Cap 656 reaches for the 210 knots. Speed 210 knots, recap 6356. Ja, das passt direkt Atmos. Recap 6356, we approaching Atmos on top. 7,100, request for the descent. Excuse. 656 descent to 4,000 feet. F1 captured. 4,000 feet, recap 6356. Das wundert mich echt, ne? dass das Wetterradar plötzlich so schlecht angezeigt hat. 1000. Shit. So, Atmos was? 185, speed of 80 set. Check. Ja, das waren jetzt die letzten Wolken. Cap
6356, speed 190 knots, descend 2700 feet, clear at island Zulu push for runway 02. Speed 190 knots, descend 2700 feet, clear for island Zulu approach runway 02, recap 6356. Kinabalu, selamat petang, recap 236. Recap 236, number radar, selamat petang, identified, maintain high speed, you may proceed direct to Atmos, descend 5000 feet, QNH 1006, island Zulu push runway 02. Atmos for island runway 02, descend 5000 feet, QNH is 1006, recap 236. Radar, recap 64907, good afternoon, level 200, clear descend for level 170. First lock 1 is captured, flaps 697 Kilo command. radar identified, Captured, flaps speed command. 170, Speed 181, flaps expect 20. island Zulu push runway 02. Shooting for level 170, island Zulu approach runway 02, recap 6497. Flaps Get 20. 6356 and push and disregard. Contact tower 118.3. 1183. Kinabalu Tower, good day. Established ILS 02, 11 miles. Good evening, continue approach runway 02. Continue approach 02. That's what Runway captured. Next approach 3043, runway altitude. 02, cleared for takeoff. Runway 02, clear for takeoff, passing 3043. Ja, er sind noch so TCUs. Ja. So, aber jetzt. Die Wolke vom Dienst. Na, da müssen wir dann später vorbei. Ja. ATS off. Check. Radio altimeter. Height is checked. Good. Surface wind, light and variable, runway 02, clear to land. Clear to land, runway 02. Speed 160 is set. 160 is checked. Speed 179, gear down, flaps 30. Flaps 30. Gear stun indicating. Speed 127 is set. Speed 163, flaps 45, B for landing checklist. B for landing, cabin. Secure. Secure, wing color gas. Off landing gear. Down indicating. Down indicating, indicator systems check, thrust reversals. Armed. Armed flaps. 45. 45, clearance obtained. Before landing complete, good luck. Okay. Autopilot off. Check. Stabilized. 1000. Tower recap 6356, Assalamu alaikum. Established 1000. approach runway 02. Recap 6356, continue approach runway 02. Continue approach runway 02, recap 6356. Kinabalu Tower, Malaysian 2607, good afternoon, on Charlie. Malaysian 2607, good afternoon, hold it holding point kilo. Holding point kilo, Malaysian 2607. Malaysian 2607, expect departure after 2 landing. Copy, Malaysian 2607. Approaching minimum. Checked. Minimums. Continue.
100. 50. 30. 20. 10. Spoilers up, reverser to deployed. Was macht denn die Kabine? 1000 Fuß pro Minute sind. Der nächste ist dran. Das ist der Foxtrot, ja. At 60. Ticket runway via Foxtrot, vacated, contact ground 121.6. Via Foxtrot and 1216. Ground, good day. Runway vacated via Foxtrot. Kinabalu ground, taxi Charlie, Lima, Bay 17. Charlie Lima, Bay 17. Big surprise, as briefed. Down Lima and then Würde mich jetzt echt interessieren, wie der hinter uns da durchgekommen ist. Weil der ist sicher nicht so mal umgeflogen wäre. After landing, APU's on, ignition is off, wing car gas off, probes on, off, windshield window. Soft transponder hold off, flaps 0, weather radars off, flight spotters retracted and trims. Reset after landing is complete. Aber sowas habe ich noch nie gehabt, muss ich ganz ehrlich sagen. Dass das Wetterradar zuerst so gut angezeigt hat und Ja. plötzlich mal mit normalen Gain. So, da ist der Lima. Die 17 ist ganz hinten am Gebäude. Boink. Der hat sich hingesetzt. Ground recap 6356, good evening, 9 Mike Alpha, Quebec, Bravo. Brauchen wir den Pushback an. Cap 6356 Kinabalu, good evening, taxi Charlie, and Mike, Das erinnert mich jetzt voll an Charlie Mike Bay Wimser. 12, recap Ist auch so Ja, genau. ums Gebäude herum. Das ist eine digitale Dingserie. Entweder heiß oder kalt. Sexy und so.
Shutdown checklist. Shut on. Park brake. On. Thrust reversers. Load. APU generator. On. Gen 1 and 2. Off. Left my boost pump. Off. Right engine. Shut down. Fuel system check move. Operation. Check. Left engine. Shut down. No steer. Off. Beacon off. Passenger signs. Stays on. No wind color on the ice off. Engine windows off. Transponder.